Sagen, das innere Kind kurz glücklich machen. Machen wir uns einmal Lego. Wir müssen einfach Lego-Männchen machen. Besser geht's fast gar nicht. Ah, aber die Frage ist, was ist hinten und was ist vorne? Ja, das ist so etwas. Ja, da mit dem Haar finde ich jetzt auch noch. Weil ich bin ja noch braun. Das ist mega kurz, oder? Was haben wir da noch? Ich glaube, das Schwierigste wird den Kopf aussuchen. Verlegene. Oder ein bisschen. Oh nein. Oh nein, wo ist er jetzt? Was eine mit Hey. Aha, das sind zwei. Aha. Wow. Jetzt brauche ich nur noch Haare und das Gadget. Ein Hut. Könnte ja. Schau mal. Schau. Dem Mädchen. Ja, nimmt einfach alle raus. Oder? Ich weiß nicht, was ich soll für Haare nehmen. Ich hätte gerne lange Haare. Das ist am schwierigsten bis jetzt. Ich glaube, wir müssen Männchen gefunden. Ah, mit dem Justin. Wie cute. Nicht wir, die einfach random in einer Lego-Story eine Figur machen.